Ein herzliches Hallo zu diesem Tippvideo mit dem Thema: Wie kannst du lernen, tief zu stehen? Ich bin Dr. Nimpo Ralf und zu meiner Zeit, als ich mit dem Ninjutsu-Training begonnen habe, das war so Anfang 1991 herum, da nannte sich das Ganze noch Tokagure-Ryu. Das hat sich über die Zeit gewandelt, Entschuldigung, aber damals war ein wichtiges Prinzip, dass wir die Kamae, die Positionen, die Körperhaltungen und auch das Taijutsu sehr tief halten oder gehalten haben. Und genau darum soll es in diesem Video gehen. Soll heißen, ich möchte euch aus meinem Training ein paar Übungen zeigen zur Kräftigung der Beine, zur Dehnung der Beine, damit ihr tief stehen könnt. Wenn euch das Thema interessiert, bleibt gern dran. Nach dem kurzen Trailer geht's los. Beginne zuerst mit ein paar Lockerungsübungen, zum Beispiel Kniekreisen. Achte darauf, dass du hier die Füße und die Knie zusammenhältst. Ein paar weitere Lockerungsübungen für die Beine habe ich schon einmal in einem älteren Video gezeigt. Ich habe es dir hier oben rechts in der Infobox verlinkt oder du findest auch den Link in der Videobeschreibung. Nimm eine tiefe Position ein, indem du die Zehen, dann die Fersen und dann nochmal die Zehen nach außen drehst. In der tiefen Position drückst du mit deinen Händen nun die Knie auseinander, versuchst dabei dich zu entspannen, auf deine Atmung zu konzentrieren und behältst einen geraden Rücken. Auflockern kannst du das Ganze, indem du eine kurze Dehnung nach vorne vollführst, wobei deine Füße auf Position bleiben. Eine Stufe tiefer geht es nun, indem du mit den Ellenbogen deine Knie auseinander drückst. Bleibe auch hier entspannt, konzentriere dich auf die Entspannung und konzentriere dich auf die Atmung. Achte ebenfalls auf einen geraden Rücken. Dehne auch hier nochmal zur Entspannung nach vorne. Du kannst auch die Hände nach vorne nehmen. Komme nach oben, indem du deine Knie beugst und dich Wirbel für Wirbel aufrichtest. In dieser Übung geht es darum, dass du dich seitlich tief nach rechts und links bewegst und darauf achtest, auf einer Höhe zu bleiben. Ein typischer Anfängerfehler ist es, während der Bewegung nach oben zu kommen. Es hilft, sich vorzustellen, man macht die Übung unter einem flachen Balken. Das Ganze kannst du auch in einer Hirana Kamae ähnlichen Haltung ausführen. In dieser Übung geht es darum, die Hüften zu lockern, indem du mit deinem Becken eine 8 schreibst. Achte darauf, dass bei dieser Übung deine Fußsohlen komplett auf dem Boden bleiben.
Bei dieser Dehnungsübung ist es wichtig, dass die Fußsohle des hinteren Beines komplett auf dem Boden bleibt und dass deine beiden Arme die Knie auseinanderdrücken. Also du beugst dich nicht einfach nur nach vorn, sondern deine Arme haben Kontakt zu deinen Beinen. Kommst du noch nicht so tief, dann erzwinge es nicht, sondern geh nur so tief, wie du es schaffst. Wichtig ist, wie gesagt, dass deine Fußsohle am hinteren Bein komplett auf dem Boden bleibt und du nicht auf den Ballen stehst. Starte nun aus Shisentai und lasse dich weit und tief zurückfallen in Ichimonji no Kamae. Nutze den Schwung dafür, um aus der tiefen Stellung sofort wieder hochzuschnellen und wieder in Shisentai zu stehen zu kommen. In der Essenz handelt es sich hier quasi um eine einbeinige Kniebeuge. Bei dieser Übung geht es darum, einfach nur tief zu stehen und die Beine zu trainieren. Du kannst natürlich auch die Arme beschäftigen, indem du zum Beispiel in alle Richtungen greifst. Oder du machst Armkreisen, indem du die Kreise immer größer werden lässt und anschließend wieder kleiner. Und das Ganze natürlich auch in die andere Richtung. Du kannst auch Holz zur Hilfe nehmen und irgendwelche Übungen ausführen. Oder du dehnst einfach deine Arme und deine Finger. Wichtig ist, dass du dabei immer tief stehen bleibst. Bei dieser letzten Übung in diesem Video lehnst du dich in einer Art Sitzhaltung an eine Wand an. Achte hier vor allen Dingen darauf, dass du mit den Füßen nicht wegrutschen kannst. Wie du siehst, sind auch in dieser Übung die Arme frei und du kannst damit irgendetwas anderes trainieren. Du kannst dir Dehnung machen, du kannst auch ein Buch lesen, wenn du das so lange aushältst. Oder du machst es so wie ich und trainierst das Öffnen des Mitsubishi Übungseis. Zum Bau eines solchen Übungseis gibt es hier auf meinem Kanal auch schon ein Video. Ich verlinke es in der Videobeschreibung. Habt ihr vorbelastete Knie und ihr seid inspiriert, die ein oder andere Übung nachzumachen, übertreibt es nicht, denn die Übungen gehen sehr stark auf die Kniegelenke, wenn man es vor allen Dingen nicht gewohnt ist. Deswegen geht nur so tief runter, wie es für euch gerade so noch entspannt ist, ohne dass ihr eure Gelenke überlastet. Hat euch das Video gefallen, dann zeigt es mir gern mit einem Daumen hoch. Ja, und wenn ihr mehr solche Videos sehen möchtet, dann lasst mir gerne ein Abo da, sofern ihr es noch nicht getan habt. Damit bin ich am Ende. Bleibt mir nur zu sagen, ich freue mich, euch im nächsten Video wiederzusehen. Ich bin Dr. Nimpo Ralf und sage Tschüss.